Herzlich willkommen zusammen. Ich probiere jetzt heute mal was aus, nämlich das ist ein Video, wo wir mal versuchen rauszufinden, was ich eigentlich hätte machen können bei der Zufallsgenerator-Challenge. Die Frage, die ich mir nämlich stelle: Hätte ich es geschafft, von Sonnenaufgang bis Sonnenuntergang 3 verschiedene Bahnhöfe besuchen zu können? Und genau in diesem Video hier versuchen wir das jetzt mal theoretisch rauszufinden, wie das geklappt hätte. Was ich tatsächlich geschafft habe, das seht ihr hier in diesem Video, das ich euch verlinkt habe. Guckt das gerne zuvor an, bevor ihr dieses Video hier anschaut, denn hier gibt es definitiv Spoiler dafür. Wenn ihr natürlich den Bahnhofsgenerator mal nutzen wollt, den gibt es hier auf der Webseite von mir, da habe ich den eingebaut und so sieht er dann aus. Hier, da könnt ihr euch das mal anschauen, was ich da so Schönes gemacht habe. Guckt es euch einfach an, so, und hier kann man dann draufdrücken. Hier, Dreieich-Weibelfeld ist übrigens, das kann ich euch sagen, ist definitiv in Hessen. Gehen wir aber trotzdem mal drauf. Ähm, ja, das ist südlich von Frankfurt, da etwas östlich vom Frankfurter Flughafen. Aber kann ich euch sagen, das wusste ich ungefähr, wo es war. Ähm, Ich hoffe, ihr habt Spaß damit. Wie gesagt, auf meiner Webseite konstantinblacking.de draufgehen. YouTube-Kanal, Bahnhofsgenerator, da findet ihr es dann. Da wünsche ich euch da ganz viel Spaß mit. Und jetzt schauen wir mal rein, was denn es für Möglichkeiten gegeben hätte. Ich habe ja Niederdreisbach, ich habe Küps, ich habe Sorge, ich habe Hamburg, Eidelstedt Zentrum und ich habe Ferdinandshof als Orte, zu denen ich fahren kann. Und das ist natürlich nicht nah beieinander. Kann ich jetzt mal direkt so sagen. Das ist ein Riesenproblem gewesen. Deswegen habe ich in meiner Challenge auch nur 2 Stück geschafft. Da war schon ein Spoiler. Ähm, Ich habe angefangen mit Niederdreisbach und ich habe eine Variante gemacht, die nicht so clever war, weil ich mit dem Bus erstmal über Westerburg gefahren bin und dann mit dem Zug runter. War eine Stunde langsamer. Ich zeige euch jetzt mal gerade, das hier wäre wahrscheinlich die beste Variante gewesen. 5:30 Uhr hat die Challenge begonnen. Da hat auch ungefähr ist die Sonne aufgegangen. Und dann wäre ich gewesen hier in Niederdreisbach. Und das ist jetzt die Frage, wie geht es jetzt hier weiter? Ich würde jetzt mal sagen, dass Niederdreisbach tatsächlich die beste Option war, am Anfang zu machen. Das ist das nächste hier bei mir, wo ich wohne. Aber das können wir ja auch noch mal gucken, ob es überhaupt war. Wir versuchen jetzt mal so gut wie möglich rauszufinden, ob es 3 gibt. Ihr habt gesagt, dass ihr Ideen habt. Und jetzt fangen wir mal an, eine der Ideen, die ihr genannt habt, mal durchzuspielen. Nämlich, dass als nächstes Hamburg-Eidelstedt Zentrum dran gewesen wäre. Also wir sind 8:50 Uhr dran gewesen. Gefahren bin ich nicht heute. Ihr seht, am 2. September nehme ich das auf. 11. 11. Juli, 2. September, am 2. August nehme ich das auf und am 11. Juli habe ich tatsächlich diese Challenge gemacht und ich wäre um 8:50 Uhr dort gewesen. So, das heißt, das gucken wir jetzt mal gerade und wir fahren von Niederdreisbach und jetzt die nächste, was ihr gesagt habt, wäre Hamburg-Eidelstedt Zentrum. Hier steht jetzt noch nur D-Ticket-Verbindung, allerdings hier glaube ich, dass da der ICE dabei gewesen wäre, die eine Strecke ICE. Gucken wir es uns an, wann wir dann da wären. So, genau, dann wären wir um 9:11 Uhr losgefahren in Niederdreisbach und wären um 15:55 Uhr in Hamburg gewesen, wenn alles richtig läuft. Also das wäre also mit dem, das wäre dann der hier gewesen, Betzdorf-Sieg, direkt Umstieg, hätten wir natürlich bekommen, 6 Minuten. Der wäre auch garantiert pünktlich gewesen bis Köln-Messe-Deutz und von Köln-Messe-Deutz dann Hamburg 15:15 Uhr mit der S-Bahn nach Hamburg-Eidelstedt und dann noch mit diesem A1. Da bin ich also mal gespannt, weil das hier ist übrigens auch in Hamburg offensichtlich ein ziemlich komischer Bahnhof. Was ist das denn hier? AKN-Eisenbahn. Hier ist also Hamburg-Eidelstedt Zentrum ein. Das scheint hier wirklich ein richtig weirder Bahnhof zu sein, oder? Stimmt das nicht? Nee. Was fährt denn da? Und hier, das ist Eidelstedt oder was? Dann hier oder was? Ah, genau, da fährt dann die S-Bahn hin und dann ist es nochmal mit einem Wirdenzug eine Station natürlich. So, und dann fährt der hier hoch. Nichtsdestotrotz, also da kommen wir hin. Wir gucken jetzt mal weiter hier. Wir werden also um 15:55 Uhr in Hamburg-Eidelstedt Zentrum.
Und jetzt gehen wir her und gucken, ob wir dann noch irgendwo anders hingekommen wären. Diesmal aber dürfen wir nur noch mit. So, und das wäre jetzt, da habt ihr gesagt, Ferdinandshof. Hof wäre jetzt die Option. So, 15:55 Uhr Abfahrt, 11. Juli, nur mit D-Ticket Ferdinandshof von Hamburg-Eidelstedt Zentrum. Wäre also dann das hier gewesen und 22:23 Uhr ist schon die Ankunft. Wir sehen also Hamburg-Eidelstedt, Hamburg-Eidelstedt, nach Hamburg Hauptbahnhof, dann weiter mit dem nach Rostock. Zum Glück ist er dann auch gleich gefahren bis Rostock, dann bis Stralsund und dann bis Ferdinandshof. Und dann werden wir angekommen um 22:23 Uhr. Und jetzt machen wir mal noch was anderes im Monat Juli. Und da wäre es gewesen am 11. 21:30 Uhr, wie ihr hier seht. Das ist also, das hier wäre der Sonnenuntergang in Ferdinandshof gewesen, 21:30 Uhr. Und wie ihr seht, das wäre hier nicht möglich gewesen um 22:23 Uhr. Ihr seht also, diese Option hatte uns keine 2 weiteren mitgegeben. Das wäre jetzt zwar knapp gewesen, wir wären also ungefähr 50 Minuten nach dem Sonnenuntergang da gewesen, aber eben nicht rechtzeitig. Und ganz zwischendurch wollte ich euch nochmal kurz einmal danken für eure ganze Unterstützung hier für meine Reise vom Nordkap nach Gibraltar. Ich gucke mal gerade rein, können wir es hier sehen. Also hier oben ist schon, ja, ich kann es aber wenn ihr es hier seht, das Spendenziel ist 71%, 1.412 Euro sind schon zusammengekommen. Danke, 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 danke dafür von euch. Ihr seid mega, mega klasse und ich glaube, dass wir es bald geschafft haben. Ich blende hier den QR-Code gerade mal ein. Vielen, vielen Dank. Gucken wir uns mal noch andere Optionen an, die ihr gesagt habt. Dazu gehen wir jetzt wieder zurück und fangen an in Niederdreisbach. Wir werden um 8:50 Uhr wieder und wir würden jetzt von Niederdreisbach nach Küps fahren. Von Küps. Da erstmal nur mit dem Deutschland-Ticket, aber das können wir auch gleich mal gucken. Also 9:11 Uhr Abfahrt, ja. RE9 Siegen. Frankfurt. Frankfurt-Würzburg. Würzburg-Bamberg. Bamberg-Küps. 16:45 Uhr sind wir hier dann angekommen in Küps. Also 16:45 Uhr. Und jetzt machen wir, ich probiere es jetzt mal mit allem durch, ja. Mal, Sorge wäre das nächste offiziell. Dann Sorge. Und jetzt machen wir aber keine D-Ticket-Verbindung mehr rein, weil das haben wir ja noch nicht genutzt. Und würden jetzt mal gucken, ob um 16:45 Uhr bis nach Sorge man noch aus Küps kommt. Hier noch Küps. So. Ich glaube nicht. Aber das müssen wir jetzt mal genau gucken, weil das ist natürlich jetzt hier eine schwierige Sache, ja. Also, und hier habt ihr ja gesagt, gibt es aber auch eine Haltestelle, die habe ich sogar auch gesehen, als ich da war. Die ist, glaube ich, hier irgendwo. Das Problem ist, dass die hier nicht eingezeichnet ist und dass die bei Google Maps nicht existiert. Das ist auch mein Problem gewesen. So, also googeln wir doch jetzt mal. So, HVB Harz oder INSA, genau, das nehmen wir jetzt. Die INSA für Sachsen-Anhalt. Weil ihr habtet auch gesagt, dass das von Wernigerode gewesen wäre am besten. Also nehmen wir jetzt mal von Küps nach Wernigerode Hauptbahnhof, ob man da noch hinkommt von 16:45 Uhr. Also hier ist es 16:45 Uhr und es ist hier und da ohne. So. Also kommen wir noch nach Wernigerode. Ja, schon mal schlecht. Früher gibt es irgendwie früher. Nein. Also man würde jetzt dann erst in 18 Uhr in Küps wieder losfahren können. Bamberg, Bamberg, Erfurt, Erfurt, Halle, Halle, Halberstadt, Halberstadt, Wernigerode. So, und dann 22:19 Uhr erst in Wernigerode. Das sieht nicht gut aus. Wir probieren jetzt nochmal was anderes. Weil Sorge wäre nämlich möglich gewesen, wenn ich einen früher genommen hätte. Deswegen möglicherweise die Variante, die ich gemacht habe, doch gar nicht die schlechteste. Also jetzt machen wir nochmal Niederdreisbach. Nach
Sorge. Und wir machen aber statt dem, was ich tatsächlich gefahren bin, eine Stunde früher. Also um 8:50 Uhr. Nein. Das zeigt er gar nicht an. Hier, also das heißt, selbst mit Handy wäre das alles schwierig gewesen. Jetzt gucken wir nochmal machen wir doch mal Nordhausen. Also 9:11 Uhr. So, dann wäre ich in Nordhausen gewesen, genau, also wenn alles geklappt hätte, ne? Also hier, Betzdorf, Siegen, 3 Minuten Umsteigezeit. Genau, als wenn das jemals klappen würde. So, okay, hat ja auch nicht geklappt. Also dann Siegen, Gießen, Kassel, Nordhausen 14:37. Locker vom Hocker, später noch die letzte Verbindung geklappt. Auch mit 15:37 hätte sie noch geklappt. Das heißt, ich wäre also locker nach Sorge gekommen. Den Sommerfahrplan, das ist nämlich das und die Harz-Querbahn. Das ist das, was ich euch gezeigt hatte schon. Gehen wir mal gerade noch näher ran. Wir wollen von Bahnhofsvorplatz, genau. Hier. Das ist das, was ich euch gezeigt hätte. Das wäre also die gewesen. Lustigerweise wäre es also eher fast schon die da geworden. Oder ja, Montag bis Freitag wäre es nicht gefahren, aber die hier. Und dann wäre ich 16, dann hätte man dann trotzdem den hier nehmen müssen. 18:14 Uhr wären wir also in Sorge gewesen. Dann gucken wir doch mal jetzt hier von Sorge Bahnhof zum Beispiel. Und wir wollen, ja, wo wäre es denn am geschicktesten, wenn wir dann, also was wäre denn das nächste, wenn wir Sorge gemacht hätten? Ich würde sagen, dann ist es ja eigentlich noch Hamburg, ne? Also wir sind also hier eigentlich. Und wir sind hier in Sorge. Und jetzt über Braunlage. Oder über Wernigerode, ne? Also gut, ich hätte ja dann einfach in dem sitzen bleiben können. Nehmen wir mal an, das wäre dann der 3 Annenhohne, 1844. Ja, und dann fährt der weiter. Und dann ist der bis um, okay, dann wäre 19:22 Uhr wäre dieser Zug, da wäre ich dann einfach drin sitzen geblieben, samstags bis Wernigerode gewesen. Und jetzt können wir mal gucken. Hamburg, Eidelstedt Zentrum, 1922 Abfahrt und dann kein Ding. Mal gucken, was da passiert. Ja. Also erstens ist der weg, der RE4 21, der ist nur, wenn er Verspätung hat, kriegt man den noch. Kann mit Glück passieren, aber gehen wir doch mal davon aus. Und dann Viennenburg, Braunschweig, Hannover, Hamburg und dann um 23:55 Uhr erst die Ankunft und dann wäre da der dritte. So, also das heißt, das wäre schon mal nicht gegangen. Warum ändert sich das immer wieder? Das nervt mich ja so sehr. So, sorry, dass ich jetzt mal so sagen muss. Ich habe das so, das heißt, es wäre jetzt, gucken wir mal, ob Küps jetzt noch eine Option wäre, in die Richtung. Ne. Und jetzt Ferdinandshof. Gucken wir mal. Nein, auch das keine Option. Ihr seht, ich habe das jetzt versucht herauszufinden. Es gibt eigentlich keine Möglichkeit, aber möglicherweise ist ja es ein Fehler gewesen, nach Niederdreisbach zu fahren. Und das ist jetzt das nächste. Und jetzt gucke ich mal und wir machen Küps. Wir machen jetzt erstmal nur ohne D-Ticket-Verbindung, weil es könnte sein, dass hier geschickt wäre, ein ICE schon ganz am Anfang zu nehmen, obwohl, nee, ehrlich gesagt, das müssen wir erstmal mit D-Ticket-Verbindung machen. Das ist auch die bessere Variante, weil wir brauchen wahrscheinlich gleich ein ICE. So, Küps. Wir fangen also mit Küps an. 7:07 Uhr erst Abfahrt. Da haben wir schon anderthalb Stunden haben wir da schon vergeudet. In Koblenz allein. Spielen wir es kurz durch. Wir kommen also 12:44 Uhr an. 12:44 Uhr. Und wir wollen dann ich sage jetzt mal nach Hamburg. Ihr wisst, wir haben jetzt bis jetzt nur 1. Das heißt, wenn wir da jetzt hinkommen, ja, jetzt ist es schon 19:55 Uhr. Ihr seht, hier 19:55 Uhr, da brauchen wir gar nicht erst anfangen, bis 21:30 Uhr noch was anderes. Also 2 wären wieder möglich gewesen, selbst mit Küps und Hamburg.
probieren wir es mal nochmal anders. Wir lassen mal Hamburg-Eidelstedt Zentrum stehen. Wir nehmen mal Koblenz am 11. los. Und wir machen mal jetzt direkt den ICE. Okay, das wäre zum Beispiel schon mal, das hier hätte nie im Leben geklappt, aber wir gehen mal davon aus, dass es geklappt hätte. Nie im Leben, aber okay. Und sind wir dann um 11.55 Uhr in Hamburg-Eidelstedt. Und wir machen nur die Ticketverbindung, weil wir gerade schon ICE gefahren sind. 12.34 Uhr, 18.23 Uhr Ferdinandshof. Also, dann, das hätte alles geklappt, 18.23 Uhr Ferdinandshof. Und jetzt ist die Frage, klappt noch irgendwas? 21.30 Uhr ist also je weiter westlich wir sind, übrigens auch ein paar Minuten später. Wir fangen in Ferdinandshof an und jetzt probieren wir als erstes mal noch Küps. Also 18.23 Uhr Ferdinandshof, dann wären wir 22.07 Uhr in Lutherstadt-Wittenberg, so, und das ist dann schon vorbei. Dann noch Leipzig, 23.39 Uhr und dann das wieder morgens. Also um 0.50 Uhr wären wir dann noch in Wernigerode angekommen. Das hier, also genau, das wäre dann 18.23 Uhr Ferdinandshof und dann weiter der hier. Das hier wäre also sitzen bleiben im Zug. 2029 Berlin, Charlottenburg 54, 21.12 Charlottenburg Abfahrt, Magdeburg 22.55 Uhr, das ist schon zu spät. Und dann 0.50 Uhr Wernigerode. Und das bedeutet für mich, dass ich jetzt herausgefunden habe, dass das, was ich gemacht habe, tatsächlich die beste Variante war. Also eine von vielen besten Varianten, die ich hätte machen können, weil ich eigentlich fast zu jedem Ort hätte fahren können und dann noch einen zweiten Ort erreichen können. Egal wie ich gefahren wäre, wäre das möglich gewesen. Aber ein dritter Ort ist, zumindest habe ich das jetzt hier nicht rausfinden können, einfach nicht möglich gewesen. Dazu waren diese Orte zu sehr verteilt. Ich hoffe, ihr hattet ein bisschen Spaß mit diesem kleinen Video, das ich jetzt hier gemacht habe aus dem Studio. Und ihr freut euch auch über solche Videos, wo wir mal gemeinsam schauen, wie es eigentlich geklappt hätte mit den Challenges, wenn ich alles richtig gemacht hätte. Ich sage Tschüss und auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal.